Heute ist nicht alle Tage. Ich komme wieder, keine Frage. Hallo, schön, dass ich dich mal wieder hier sehe. Wie geht es dir? Ich hoffe, es geht dir so gut wie mir. Bei dem Wetter, gell? Ja. Also ein neues Video wieder vom Papa. Viel Spaß. Bis bald. Tschüss. Oh, was kommt denn da? Hallo? Hallo! Ah, unterwegs, alles okay? Ja, gut, super. Schön. Ah! Einen schönen Tag noch. Ah! Dankeschön. Tschüss. Dankeschön. Auch heute wieder tierisch was los. Und hier das ist aber selten, eine Musikband. Ja, Wahnsinn. Okay, weiter geht's. Ja, der schläft ja. Das kriegt man gar nicht mit, wenn man mit dem Zug hier vorbeifährt. Alles so Kleinigkeiten. Den sieht man immer ganz nur beim schnellen Vorbeigehen. Lustig. Dann gehen wir mal zurück, bevor die nächste Panoramabahn kommt. Hallo zusammen. Schön, dass ihr meinen Kanal wieder eingeschaltet habt. Ich freue mich. Ich dachte, heute nehme ich euch mit, wenn ihr Lust habt, kommt damit Pegasus fahren. Schauen wir mal, 1 Minute Wartezeit. Mega. Okay. Es ist jetzt 9:30 morgens und die meisten, ja, die mit den meisten anderen Silverstar Blue Fire, die haben schon eine halbe Stunde Wartezeit. Dann fahren wir das jetzt hier. Abkürzung. So, und ich sehe, es ist niemand da. Okay. Bis gleich. Mal gucken, ob ich filmen kann. Martin. So. Geschafft. Jetzt weiß ich natürlich nicht, wie die Sonne steht. Aber ich nehme euch mit on ride. Mit Pegasus. Und ab geht's. Jawohl.